Rondo, nichts zu sagen, wir schweigen. Und große dunkle Fische schwimmen aus der Nacht heran mit bunten Flossen. In den Augen das stumme Fragen nach dem Lichtstrahl, der so eben so heiß, so heftig hell. Hinein, hin, durch ihr dämmerdunstiges Leben, vorbei, knapp zuckte an den Blauen, den plötzlich überall entfachten Farben, an ihnen ihresgleichen, selbst des Wassers. Auf, glimmernd, flimmernd, noch zitternd, verschimmernd, verblitzend, zerglitzend. Ihnen neigen noch viel abgrundtieferer Meere, die selbst die Fische nicht ertragen. Nichts zu sagen, wir schweigen. Vielen Dank.